Liebe Eintracht-Fans, ich wünsche euch ein frohes Weihnachtsfest, bleibt gesund im Kreise eurer Liebsten. Wir können dieses Jahr nicht so groß feiern wahrscheinlich, wie wir das sonst tun, aber trotzdem gleich dafür ein bisschen intensiver im Kleinkreis. An dieser Stelle nochmal vielen Dank für die Unterstützung in diesem Jahr. Frohe Weihnachten! Hallo liebe Eintracht-Fans, bleibt gesund, wir wünschen euch frohe Weihnachten! Frohe Weihnachten, liebe Eintracht-Fans. Ich hoffe, wir können trotzdem den Corona-Regeln gut feiern. Erholt euch fürs neue Jahr und dann kommt gutes Weihnachten! Liebe Eintracht-Hagenfans, wir wünschen euch eine besinnliche Weihnachtszeit. Wir hoffen, dass ihr trotz der schwierigen Umstände ein besinnliches Fest haben werdet und im Kleinkreis eurer Familien und Freunde ein schönes Weihnachtsfest haben. Liebe Grüße! Auch ich wünsche unseren Eintracht-Fans schöne Weihnachten!